Geschäftsessen ist der grösste Absturz vom ganzen Jahr. Der ruhige, nette Mitarbeiter, der vielleicht ein, zweimal redet im Monat, ist der, der an der Bar steht, zu dir kommt: „Hey, jo, was läuft, Jungs, alles gut?“ Dann dein Chef nicht mehr zum Erkennen. Der vornehme Typ, der Vorzeigebeispiel ist für alle, ist der grösste Absturz. Ich meine, das ganze Geschäftsessen fängt meistens ruhig an. „Grüezi, hallo, hoi zusammen, schön, dass ihr alle da sind.“ Kaum fängt es an mit Wein, Alkohol oder irgendwie Party oder so. Ach du Scheiße. Ein Mitarbeiter irgendwie voll am Boden am Liegen, auf dem Gras am sich umwälzen. Irgendjemand anders schiebt Midlife Crisis. Hinten ist irgendwie einer am Spliffen. Die Lehrlinge sind einfach immer die Ärmsten, weil die dürfen noch kein Alkohol oder so trinken. „Max, haben wir mal schnell bitte ein Bierli?“ Bei meinem ersten Geschäftsessen, ach du meine Güte, ich hab die Welt nicht mehr verstanden. Also ich hab's geil gefunden, absolut. Aber ich bin dort ich so: „Oh mein Gott.“ Meine Lehrmeister, Lehrmeisterin oder Lehrmeister, Bro, die gehen ja richtig ab. „Ah, Max, scheißegal, komm, ein Schöttli kannst du nehmen.“ Ich so dort mit 16, ich so: „Ja.“ Ich nehme an, viele von euch haben das Geschäftsessen gehabt oder werden es noch haben. Schreibt mal in die Kommentare, bei wem geht's auch so ab. Danke übrigens für alle, die, die ein Follow da lassen. Merci vielmals. In dem Fall würde ich sagen, geniessen euer Weihnachtsessen. Scheiße, ich habe die ganze Zeit Geschäftsessen gesagt, das ist ja Weihnachtsessen. Egal.